Burg grün. Eine Burg so finster, dass sie vermutlich im Dunkeln nicht zu sehen ist und so grün, dass sie für Farbenblinde unsichtbar sein könnte. Es ist ein Bollwerk mittelalterlicher Macht, eine Bastion der Verteidigung, eine Ansammlung von Steinen in einer sehr ordentlichen Form. In dieser bald mit einem Oscar ausgezeichneten Dokumentation stelle ich besser als jeder andere mehr Fragen, als es Antworten geben wird. Mein Name ist Charlottenberger und ich werde Ihnen in kürzester Zeit keine Ihrer Fragen zur Burg Hoch-Osterwitz beantworten, da wir uns eigentlich auf der Burg Finsterblau befinden. Finstergrün. Ha? Wir befinden uns auf der Burg Finstergrün. Finstergrün. Ah, okay, Finstergrün. Das Mittelalter, eine Zeit, die so lange dauerte, dass sich niemand die Mühe machte, es genau zu datieren. Es war eine Zeit großer Erfindungen, wie dem Langbogen, Buchdruck oder das Konzept, den Abfall aus dem Fenster zu werfen. Aber war das Mittelalter wirklich so düster, wie wir denken? Oder liegt es einfach nur daran, dass damals die Lampen schwächer waren? Das Mittelalter wird oft als dunkles Zeitalter bezeichnet. War es wirklich dunkel oder hatten die Leute einfach nur keine Fenster? Nun, das dunkle Zeitalter bezieht sich eher auf den Mangel an schriftlichen Aufzeichnungen nach dem Fall des Römischen Reichs. Also hatten die Leute einfach keine Stifte? Nein, sie hatten schon. Dann war es also ein dunkles Zeitalter für Bücher, aber nicht für Menschen. So könnte man es sagen, ja. Waren die Wolkenkratzer des Mittelalters, nur ohne Aufzüge und mit mehr Möglichkeit von einem Pfeil getroffen zu werden. Sie sollten Feinde fernhalten und Nachbarn beeindrucken. Wenn Burgen belagert worden sind, warf man einfach Dinge wie Steine, Pfeile oder manchmal sogar das eigene Essen nach den Angreifern. Burg Finstergrün wurde irgendwann erbaut. Experten meinen, es war das Mittelalter. Was bedeutet, dass Menschen damals keine Handys hatten und ihre Meinung nur durch Schreien kommunizieren konnten. Seit 1981 spukt hier Finsterling, der gute Geist der Burg. Er wurde entdeckt und hat sich überraschenderweise gut ins Marketing integriert und ist nun das offizielle Maskottchen. Wann genau wurde die Burg gebaut? Und bitte keine Jahreszahlen, weil die mich verwirren. Nun, die Ursprünge gehen ins 12. Jahrhundert zurück. Oh, er ist ungefähr zur gleichen Zeit wie Jesus? Nein, Jesus lebte ungefähr 1200 Jahre vorher. Aber hätte er in einer Burg leben können oder waren Burgen für ihn zu teuer? Die Menschen im Mittelalter aßen Dinge, die wir heutzutage nur mehr als rustikale Küche verkaufen, um hohe Preise dafür zu verlangen. Was genau aßen die Menschen damals? Meistens eine Suppe mit Linsen, Zwiebeln und Brot. Also gab es damals auch vegane Ritter? Viele Menschen aßen wenig Fleisch, besonders während der Fastenzeit. Fastenzeit? Also eine Art unfreiwilliges Intervallfasten? Ritter waren die Superstars des Mittelalters. Sie hatten Fans, trugen glänzende Outfits und machten Turniere.
also die mittelalterliche Version von YouTube-Challenges. Wie lange braucht ein Ritter, um seine Rüstung anzuziehen? Mit Hilfe eines Knappens etwa 10 Minuten. Und ohne Hilfe? Dann konnte es etwas länger dauern. Es waren Ritter im Grunde die ersten Menschen, die einen persönlichen Assistenten brauchen, um das Haus verlassen zu können? Ich nehme an, ja. Während die reichen Burgen hatten. Das war so klar. Entschuldigung. Während die reichen Burgen hatten, lebten die meisten Menschen in einfachen Holzhütten, was bedeutete, dass ein starker Wind gleichbedeutend mit einer vollständigen Wohnungsrenovierung war. Warum haben die Menschen damals ihre Toiletten einfach aus dem Fenster entleert? Nun, sanitäre Systeme waren noch nicht entwickelt. Aber sie hatten Burgen mit Geheimgängen, Zugbrücken und Waffenkammern. War niemand auf die Idee gekommen, ein einfaches Rohr anzubauen? Die Römer hatten tatsächlich schon Abwassersysteme. Also war das Mittelalter nicht nur dunkler als die Antike, sondern auch unhygienischer? Ja. Es ist ein Wunder, dass die Menschheit es bis heute geschafft hat. Heute ist Burg Finstergrün eine Jugendherberge. Früher lebten die Ritter, mittlerweile Schulklassen. Manche sagen, es sei eine Verbesserung, andere sagen nichts, weil sie keine starke Meinung zu Jugendherbergen haben. Burg Finstergrün. Ein Zeugnis für mittelalterliche Baukunst, ein Mahnmal für vergangene Zeiten und ein Beweis, dass Dinge, die aus Stein gebaut worden sind, ewig halten. Ich hätte mir wirklich wärmere Schuhe anziehen sollen. Burgen waren die Wolkenkratzer des Mittelalters. Warte, wie geht's weiter? Stimmt. Passt. Du bist genau mittig, ja. Ey, Kamera! Kamera!